wir alle beschäftigen uns mit Sozialmedien. Manche vielleicht sogar, also 2 Stunden bis 5 Stunden. Manche sind immer online. Sie sind sehr beschäftigt mit diesen Sozialmedien. Also, das ist kein neues Land für uns. Das ist ja ganz, also verständlich. Wir sind Jugendliche und alle Jugendliche sind online heutzutage. Sie spielen mit Sozialmedien. Egal, sie vielleicht Fotos hochladen oder irgendwie. Instagram, ja, nur Fotos. Twitter, Snapchat, so viel gibt es da. Was denken Sie? Ist das wirklich so? Ja, ist das wirklich so wichtig im Leben? Oder Sie denken das als Zeitverwendung? Oder halten Sie das für positiv oder negativ? Wie ist Ihre Erfahrung? Was sagen Ihre Freunde oder Familienmitglieder? Bitte schon, wer beginnt? Danish. Ja, gerne bitte. Guten Tag alle, ich heiße Tripti. Wir alle wissen, was soziale Seiten sind. Und fast jeder Mensch nutzt mindestens ein Sozialzeit. Seit vielen Jahren hat sich das Leben total verändert. Sozialzeit, zum Beispiel WhatsApp, Twitter, Facebook, YouTube und so weiter. Sozialzeit verbinden uns mit Menschen und mit der Welt. Wir können wissen, was in der Welt los ist. Sozialzeit spielen eine gute Rolle zu der Werbung auch. Und sie sinken die Distanz zwischen Menschen. Aber es gibt auch so viele Nachteile von Social Medien. Zum Beispiel, wir verlieren unsere wertvolle Zeit. Studenten fallen in falsche Aktivitäten. Cyber und das ist auch ein großes Problem. Wir können unsere Privatsphäre verlieren. Manchmal können wir falsche Informationen bekommen. Wir machen Freunde auf Sozialseite und vergessen unsere wirklich Freunde. Wir vergessen oft, wer neben uns sitzt. Aber gerade haben wir alle gesehen, Beispiel von Babaka Dhaba. Eine Person hat sie berühmt gemacht aufgrund von sozialen Medien. Ohne Zweifel, soziale Sites haben unser Leben leicht gemacht, aber jetzt, das hängt von uns ab, wie wir es benutzen. Also das ist Ja, klar. von meiner Seite. Richtig, du hast recht. Also, das ist vielschichtig oder man kann sagen vielseitig. Es gibt so viele Elemente da, so viele Plattforms gibt es da. Und die Menschen nutzen das auch, manche privat, manche vielleicht ja geschäftlich. Ja, Jiten, du bist dran, bitte schon. Hallo? Ja, wir hören, Hallo? bitte schon. Ja, konnte ich? Gerne. Ja, hallo, guten Tag. Ich heiße Jitender und heutige Thema ist sehr wichtiges Thema heutzutage. Wir kennen alle die soziale Network ist sehr wichtig für uns. Heutzutage haben wir Facebook, YouTube, Twitter, Instagram und so weiter. Mit dem Social Network wir bekommen gute und schlechte Informationen. Aber es ist auch Person zu Person, wir benutzen sie. Aber ich habe Nachteil und Vorteil über das Thema. Zuerst Nachteil, wenn wir viel Zeit ausgeben. Es ist auch ein Nachteil, es ist nicht gut für unsere Augen auch und Zeit. Zweite ist Depression.
so besser verstehen Depression, zum Beispiel meine Freund has geschrieben über Facebook, er fliegt nach Rom oder Italien und macht viel Spaß. So, es ist eine nicht gut für mich und ich freue nicht gut. Ich denke, ich mache nicht Urlaub und und so weiter, andere Dinge. So, es ist auch ein Punkt über Depression. Wieder, es ist über Person zu Person auch. Und der Vorteil, wir konnten mit anderen Personen von Ausländern koppeln. Zweite ist, wir konnten Geld verdienen. Dritte ist, wir konnten andere Personen motivieren. Zum Beispiel heutzutage, wir sehen viele Motivation, Video und andere Dinge. So, es ist auch ein guter Vorteil. Genau. Und, die Social Network Site ist nur Politik-Network-Site heutzutage. Sie trödeln sich. Es ist meine Meinung. So, wenn wir die Social Network Site benutzen, wir verstehen, was wir sehen und warum sehen wir. So, es ist auch sehr wichtig für uns. Also, so, wir können diskutieren und wir können verstehen, was ist was sagen wir Impact in Deutsch? Tatsache. Also, es ist, ja, Sie haben recht. Also, vielseitig ist das. Das hängt von uns ab. Privat oder geschäftlich oder religiös oder politisch. Wie wir das nutzen wollen. Das ist ja aber ganz offen. Irgendwie sind wir aber alle damit so gut verbinden. Ganze Zeit, vielleicht teilen wir die Nachrichten oder wir laden einfach die Bilder hoch, Videos, wir chatten auch in WhatsApp oder vielleicht die Informationen austauschen wir. Und ja, noch Status updaten wir heutzutage das auch. Wir aktualisieren. Wir informieren uns so gerne. Und in sozialen Medien, wenn wir so informieren, ist dann auch nicht langweilig. Aber ansonsten mit Zeitung und mit anderen Sachen, vielleicht wenn wir uns informieren, dann wird das manchmal nach einiger Zeit langweilig. Ja, okay. Wer ist jetzt dran? Ja. Und ein Punkt auch zum Beispiel, wenn heutzutage, wenn wir Facebook, wir sehen, wir haben oder wir sehen viele Informationen über Politik, zum Beispiel Kongresspartie, zum Beispiel andere Politik und andere. Wir sehen nicht andere Informationen, so es ist auch eine schlechte Dinge. Okay, also Sie denken, dass politisch sind die Menschen sehr beschäftigt heutzutage. Ja, also ja, das hängt davon auch ab, wer Ihre Freunde sind. Ja, also Ihre Freunde sind alle politisch so gut verbunden und dann Sie teilen nur das. Wenn Ihre Freunde vielleicht religiös sind, dann sehen Sie die ganze Zeit Krishna oder andere Hymne oder sowas. Das hängt davon auch ab. Ja, okay, nächste Person. Ja, gute Information. Ganesh. Ja, gerne bitte, Pooja. Okay, hallo Leute, ich heiße Pooja und heute spreche ich über soziale Medien. So, heutzutage benutzen circa alle Leute die sozialen Medien. Es ist auch nützlich für uns. Wir erhalten viele neue Informationen mit Hilfe von sozialen Medien. Es verbindet uns mit anderen Menschen und macht unser Leben einfach und sperrt unsere Zeit auch. Zum Beispiel, wir können jederlei Fahrkarten buchen, jede Anfrage bekommen und wir können Online-Zahlung machen und wir müssen nirgendwo gehen. Wir können auch Wasserrechnung und Telefonrechnung anzahlen. So, es ist hilfreich für uns und mit Hilfe von sozialen Medien viele Leute machen Geschäft heutzutage.
Und aber einerseits ist es wichtig, aber andererseits ist es auch problematisch für Kinder. Mit Erwachsenen, viele Kinder auch benutzen heutzutage Handy und soziale Medien und viele Leute, einige Leute benutzen falsche für soziale Medien. Aber wegen dieser sozialen Medien und Handy, viele Kinder haben Augenproblem und sie verbringen viel Zeit und sie studieren nicht viel. Aber ja, in der heutigen Welt ist es ein Bedarf für uns und aufgrund sozialer Medien, wir sind hier und heute sprechen wir auch. Sehr gut. Das ist alles. Sehr schön, sehr gut, wirklich. Also das ist Bedarf für uns. Das ist so interessant. Manche Leute sind eigentlich so interessant. Sie sprechen über alles. Sie sprechen über Politik, sie sprechen über Religion und sie sprechen so gerne mit Kindern und auch mit alten Menschen. Also dann werden sie sprechen auch über alle Themen. Sie werden als Allrounder angesehen. So ist auch der Fall mit Sozialmedien. Sie sprechen über private Sachen, auch Geschäft wird geführt. Sie können da über Wissenschaft, Sie können über Religion, Sie können über alles da Informationen finden und alle Menschen haben solche Gruppen. Zum Beispiel wir lernen Deutsch. Da gibt es so viele Gruppen in Sozialmedien, auch egal in Facebook oder in WhatsApp oder YouTube. Sie sehen dann so alles. Die alle solche Menschen mit gleichen Interessen sind verbunden. Wir genießen das einfach. Also das wird auch als Allrounder gesehen. Genau, so gerne chatten wir. Wir alle haben heutzutage 20, 50 Gruppen auch. Und wir haben kaum Zeit für Arbeit. Ja, jetzt sind die Menschen zu Hause, das ist wie eine Ausgangssperre. Aber man ist sehr beschäftigt. Und wenn Sie fragen, was machst du dann ganze Zeit zu Hause? Ganze Zeit zu Hause bist du auch beschäftigt. Dann sagt man, ja, ich habe kaum Zeit. Ja, mit Handy und sozialen Medien können wir alles machen heutzutage. Richtig, genau. Sogar manche verdienen Geld. Von zu Hause mit Hilfe sozialer Medien verdienen sie einfach Geld. Sie machen ihre eigenen Videos und inzwischen habe ich auch einige Videos gemacht. Also in YouTube und dann, man will das richtig ausnutzen. Ja, im YouTube machen Leute viele YouTube-Channel. Wir haben auch einen German Speakers Club Channel in YouTube. Ja, Das können Sie auch später vielleicht mal gucken. Okay. Ja. Gut. Ja, Freunde, wer ist jetzt dran? Wer spricht darüber? Das Thema ist ganz allgemein. Wir alle haben Erfahrung. Ja, Drew ist da. Gerne. Hallo? Ja. Hallo alle zusammen. Die sozialen Medien spielen eine wichtige Rolle in unserem Leben. Ohne Medien das Leben möglich sein. Aber das heißt Leben ohne Informationen und Bekanntheit. Die Medien bedeutet das Informationen bekommen von der Zeitung, mit den Nachrichtenkanälen, mit den sozialen Medien, zum Beispiel Facebook, Instagram, Twitter und so weiter. Es gibt verschiedene Medien, die wir jeden Tag benutzen, zum Beispiel Radio, der Fernseher, das Internet, das Handy. Aber was ist soziale Medien? Soziale Medien ist eine Plattform. Wir bekommen die Nachrichten per Technologiegeräte. Das heißt, wir können die Nachrichten nur sehen, hören, aber nicht so berühren. Das Handy benutzen wir heutzutage regelmäßig. Wenn wir Nachrichten sehen wollen, dann benutzen wir das Handy. Es gibt ein paar Beispiele von sozialen Medien mit diesen Appen. Wir können einfach oder mühelos die Nachrichten von der Welt bekommen. Zum Beispiel Facebook, Twitter, WhatsApp, WeChat, Instagram, Google. Aber achten auf die Gerüchte. Es gibt viele Leute da in sozialen Medien, deren nur die Gerüchte speisen oder arbeiten.
So in Indien Suicide leiden von Corona-Krise und ich habe viele Nachrichten über die Coronavirus bekommen. Aber wenn sehe ich in die Zeitung, dann es gibt eigentlich keine Nachricht davon, ja, was ich gelernt habe oder was ich gesehen habe. So das ist ein Fehler von sozialen Medien. Wir versuchen immer, ja, True Nachrichten schicken in die sozialen Medien, damit irgendjemand Leute diese Nachrichten bekommen können. Ja, vertrauen Sie nicht mehr Gerüchte, das ist eigentlich eine Vorsicht. Und mit sozialen Medien bekommen wir die Nachrichten am schnellsten, egal wo die Event passiert ist in der Welt. Das finden wir nach dem 5 oder 10 Minuten am Internet. So verbinden mit Welt und für aktiv sein. Soziale Medien ist am besten Platz, aber manche Leute bleiben da fast jeden Tag und sie machen nicht andere Aufgabe oder ja, andere Arbeit. So das finde ich sehr schlimm. Nach meiner Meinung, jede Technologie kommt mit vielen Vorteilen, aber benutzen wir nur Nachteile. So, ja, es gibt auch eigentlich Vorteile. Einige Tage vor haben wir gesehen, dass Baba Gadaba innerhalb ein Tag berühmt geworden. So, wenn wir soziale Medien dieser Weise benutzen, dann das wäre besser. Und Sie haben auch gesagt, dass wir können einfach Geld auch verdienen mit sozialen Medien. So, das ist die Macht von sozialen Medien. Ja, Sehr schön. danke schön, dass ihr das war. Sehr schön. So gut beschrieben. Ja, wunderbar. Das ist ja im Augenblick. Dankeschön. Ja, bitteschön. Das ist ja so, du hast ja richtig gesagt, dass so schnell verbreiten wir diese Nachrichten, egal richtig oder falsch, manchmal wissen wir auch nicht, aber in einigen Sekunden wird das viral und die Menschen werden dann positiv, negativ informiert. Das ist wie eine Waffe. Es hängt von uns ab. Okay, noch jemand? Noch jemand bitte? Sie sollten am Ende nicht fühlen, dass, oh mein Gott, ich wollte was sagen, aber dann habe nicht gesagt. Einfach. Schüchtern Sie bitte nicht. Ja, ich Ja, bin das hinzufügen hier. Ja, okay. Und nach dir. Okay. Wenn Sie eigentlich die Nachrichten von der Welt bekommen, dann versuchen Sie bitte immer, dass die Nachrichten von berühmte Account oder berühmte Personen kommen, dann weil wir können auch sagen, dass sie machen nicht Betrüger von uns. Das ist berühmter Account. Okay, also aber wir sind so hektisch, wir sind immer in der Eile. Aber du hast recht. Eile mit Weile, ja, richtig, das ist wichtig. Okay, Shurupa ist dran. Ja, bitte. Shurupa, ja. Hallo? Ja, bitte. Sie sind dran. Morgen? Morgen. Ja, ich möchte gerne über heutiges Thema meine Meinung mit euch verteilen. In gegenwärtigen Situationen hat der soziale Netzwerk eine wichtige Rolle gespielt. Ich denke, ist es sehr schwierig, jetzt ohne soziale Medien zu leben. Nach meiner Ansicht, dieses Thema hat zwei Seiten. Andererseits können wir mit Hilfe von sozialen Netzwerken uns aktualisiert halten, aber andererseits besitzt es viele Nebenwirkungen auch. Dazu möchte ich gerne einige Vorteile und Nachteile nennen. Kommunikation wird sehr schnell und einfacher mit Hilfe von diesem sozialen Netzwerk. Ich kann mit meinen Mitarbeitern, die im Ausland sind, einfacherweise in Kontakt treten. Dadurch, dass Informationen, Ideen, Kunst auf der sozialen Netzwerk wird es ermöglicht für viele Menschen, selbst kreativ zu werden. Und auch man bekommt fast überall alle Informationen aus verschiedenen Themen. Zum Beispiel, ich möchte hier meine eigene Erfahrung teilen. Wenn ich möchte etwas besonders Gericht kochen,
dann ich einfach öffne YouTube und ich sehe das Request. Aber es gibt auch viele Nachteile. Heutzutage werden nicht nur Jugendliche, sondern auch Senioren sucht nach diesem sozialen Netzwerk. Kinder können manchmal nicht begreifen, was gut für sie und was ist nicht. Und hier spielt die Eltern eine große Rolle. Dort geht auch die Missbrauch von Informationen durch die fehlenden Datenschutz. Es ist eine große Gefahr, würde ich sagen. Ja, das alles. Sehr gut, wirklich, haben Sie recht. Und es noch etwas, also fällt mir gerade ein, früher, wir hatten Radio, das haben wir noch jetzt auch, aber Radio, Fernseher, Zeitung, da hat man immer diese Werbungen gemacht. Aber das kostet so viel. Und Sozialmedien ist demokratisch. Hier können alle Menschen, nicht nur die Reichen, alle können sich richtig ausdrücken. Sie können ihr Message weltweit, weit und ja, überall einfach und sehr schnell Message geben. Ja, Atul ist da. Atul, willst du jetzt? Oder Sakti? Ja, Bitte schon. hallo, Ja, bitte. kann ich sprechen? Gerne. Warum nicht? Ja, hallo, guten Morgen an alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und das ist heutige ein wichtiger Teil unserer Leben, welche hat viele Functions wie Informationen, Unterhaltungen und Bildungen. Sozialmedien sind die beste Geschenk für die Menschen. Mit den Sozialmedien wir können mit jedem Menschen auf der Welt sprechen, ohne ihn zu gehen. Mit den Sozialmedien können wir Nachrichten senden. Auf diese Weise können wir Video auch machen. Wir können Filme, Video, Sportsendungen sehen. Wir können viele lernen. Zum Beispiel ich sehe YouTube, um Deutsch zu lernen. Video und Audio-Chat sind auch über Sozialmedien ermöglicht. Mit Facebook, WhatsApp und Instagram einige der wichtigsten Plattformen sind. Mit den Sozialmedien wir können auch online einkaufen. Wir können auch die Nutzung von Sozialmedien so stark zu genommen. Das machen immer wieder ohne Arbeit verwenden. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Das müsste ich sagen. Sehr schon. Sehr gut. Ja, noch jemand? Wer ist dran? Ja, hallo, guten Tag. Guten Tag. Ich heiße Manish Saini. Hallo. Ja, bitte, wir hören Sie. Ja, die Kinder vergeuden viele Zeit in Social Medien, dann konzentrieren die Kinder nicht auf dem Studium. Social Medien sind gefährlich, wenn die Private Information hochladet. Das ist nicht gut für unsere Gesundheit. Die Vorteile sind: man kann im Social Medien Job suchen, man kann alten Freunden Social Medien treffen, man kann Online-Rechnung bezahlen, man kann wichtige Informationen bekommen, zum Beispiel Nachrichten, Politik und Sportsnachrichten. Das ist alles von meiner Seite. Das ist ja wirklich so interessant. Man kann die Freunde, also die alten Freunde kann man hier ja wieder zurückfinden. Und nicht nur die alten Freunde, man bekommt auch Partner manchmal. Ja, hier bekommen wir auch ja vielleicht zukünftigen Partner auch. Social Media jeden Tag treffen. Genau, so viele Menschen sind ja da und wir können sehr einfach kommunizieren, Menschen treffen, Leute kennenlernen, Land, Kultur, alles ist da und so gut, so interessant, so bunt. Shubham aus Pune, bitte schon,
Sie sind dran. Ja, guten Morgen an alle. Könnten Sie mich hören jetzt gut? Ja, perfekt. Können wir. Okay. Okay, heutiges Thema ist Sozialmedien oder Sozialnetzwerke. Wir alle benutzen alle soziale Plattformen wie zum Beispiel Google Meet oder Facebook, Twitter, Instagram. Es gibt so viele. Und die Hauptgründe, Haupthintergründe der Sozialmedien ist, dass man über Sozialmedien mit den anderen Menschen über alles sprechen können oder kann. Das ist die Hauptgründe über alles und die Sozialnetzwerke bietet uns einfachste Kommunikation mit Menschen auf der ganzen Welt. Das ist der Pluspunkt von Sozialmedien. Und bei uns die Sozialmedien ist so berühmt und beliebt geworden. Wir benutzen, wir sind auch online ganz Tag und Nacht oder rund um die Uhr, kann ich auch das sagen. Aber es ist wieder eine Trend und wenn wir sich in der Zeit bleiben wollen, dann wir müssen Sozialmedien benutzen und wir lernen viele von Sozialmedien und ich persönlich benutze so viele wegen der Corona benutze ich so viele Sozialmedien. Zum Beispiel, wenn ich etwas Gutes gegessen habe, dann ich schicke das Foto direkt am Sozialmedien. Und es gibt so viele Freunde auch, die ich kennenlerne. Aber das ist auch toll. Jetzt zur Zeit können wir nicht rausgehen, aber wir können alles machen wegen der sozialen Medien. Oder wir können jetzt momentan nicht in die Schule gehen, aber trotz wir sowieso schaffen eine virtuelle Schule auf dem Handy. Das ist wieder ein Pluspunkt von sozialen Medien. Und die sozialen Medien verursacht die viele Leute einander kennenzulernen. Und die sozialen Medien hat viele Berufe, traditionelle Berufe schon hat geändert. So viele Berufe, die Berufe als Prostitution, die hat auch schon beendet wegen dieser sozialen Medien. Die Beruf auch benutzt die sozialen Medien so viel und sie sind auch deswegen berühmt geworden. Und Sie sind so gut informiert. Ja, ich habe alle Ja, Entschuldigung. Das habe ich schon gesagt. Ja. Ich benutze soziale Medien so viel. Und deshalb, die sozialen Medien macht uns bekannt und wir wissen alles mit einem Klick. Wir bekommen so viele Informationen Sehr gut. über alles Berufen. Ja. Genau, richtig. Aber die Nachteile sind, die sozialen Medien haben uns Justiz gemacht und wir verwenden so viel Zeit am Internet und Facebook oder irgendetwas auf dem Internetplattform und wir können nicht unterscheiden jetzt, was ist die praktische Welt und was ist ein virtuelles Welt. Virtuelle Welt, ja. Ja. Das sind sehr schrecklich. Die Indien-Jugend haben so viele Angst, mit dem Risiko einzugehen. Das ist sehr schade, oder es ist wieder eine Schande zu sagen, wir haben Angst vor Risiko zu gehen. Weil wir haben so viel Zeit mit der Internet verbracht und wir jetzt können nicht eine gute Zukunft sich wünschen oder vorstellen. Das ist die Nachteile. Ja, das Sehr ist interessant. von meiner
Sehr interessant. Also dann würden Sie vielleicht sagen, dass Sozialmedien und Internet ist jetzt in unser Blut. Und das ist, ja, ohne das könnten wir vielleicht nicht überleben. Wir werden vielleicht verrückt ohne Sozialmedien. Tag und Nacht haben Sie gesagt. Und wir werden so gerne davon bombardiert. Aber wir akzeptieren das alles. Okay, kein Problem. Aber ich brauche Sozialmedien auf jeden Fall. Das Essen, vielleicht geht es ohne das auch heute, aber ohne Sozialmedien nicht. Sehr schön, Shubham. Okay, wir haben auch neue Kollege bei uns, Tiru Anandam. Er ist vielleicht zum ersten Mal. Hallo Tiru, würden Sie auch etwas über Sozialmedien sagen? Hallo, guten Tag, Herr Saini, und ich bin sehr glücklich, dass ich an dieser Sitzung teilgenommen habe. Aber so viele Leute haben so viele Dinge über Informationen, Vorteile, Nachteile informiert, gesagt. Und ich bin hier, dass wie Sie sprechen können oder wie Sie sprechen über solche Themen. Also du hast gesagt oder Sie haben das gesagt, dass so zum ersten Mal bin ich hier. So ich möchte sehen oder beobachten, das ist alles. Aber viele Dinge wurden so informiert, gesagt, besprochen, das ist alles. So ja, und dann ich bin, so ich kann mein Video nicht offen, aber Kein Problem. Ich bin nicht in dieser formalen Kleidung. Kein Problem. So, ich bin echt glücklich und dann vielleicht, wenn es möglich ist, ab heute möchte ich teilnehmen. Sehr gerne. So, aber, ja, und ich bin glücklich, dass du sofort dein Video angemacht hast oder geöffnet hast. Also, das war ein Zeichen. Also, ich habe gedacht, dass wenn ich anmache, dann automatisch muss ich nicht sagen und dann macht man auch eigene Video. Aber dann kann ich das auch verstehen. Man ist nicht vorbereitet, man hat nicht, also gebadet, nicht richtige Kleidung, das muss man auch nicht. Ich bin keine formale Kleidung, tut mir sehr leid. Nein, das ist schon okay. Und, Aber ich freue mich sehr, dass immer neue Menschen kommen und machen mit. Eigentlich diese Gruppe ist nicht eine formelle Gruppe. Wir machen das einfach für unseren Spaß. Also einfach jeden Tag neue Menschen kennenlernen, das macht mir Spaß. Diese Weise lernen wir auch die Sprache. Natürlich viele Meinungen haben wir. okay. So, aber hallo Leute, und ich möchte gerne sagen, nur eine dieser Sache. Herr Saini ist der Superhero und dann Oh. Ja, ganz klar. Ja. Sehr gut, okay. So, wegen des Regens oder kann ich hörbar? Okay? Ja. So, und das ist alles. Und Sie wissen, dass wo ich unterrichte? Ja, vielleicht. An der Universität, ja? In Punjab? Ja, an der Universität. Ja, genau. Okay. So, Sie haben absolut recht. Okay. Ja. Ich wollte eigentlich, dass die anderen sie auch kennenlernen. Deshalb habe ich so gefragt. Ihr meint, alles klar. Vielen lieben Dank für die Vorstellung. Okay, danke. Ja. Dankeschön. Bitte Bitte schön. machen Sie weiter, bitte. Ja, gerne. Ja, also wer ist dran jetzt? Wer würde darüber ja noch weiter sagen? Sozialmedien. Also manche denken, oh mein Gott, was war das Thema? Einige haben das auch inzwischen vergessen. Also das Thema ist Sozialmedien, Freunde. Also wir sind zurück zum Thema jetzt. Wie beschäftigen Sie sich mit Sozialmedien? Und was ist Ihre Lieblingsplattform vielleicht? Facebook oder Snapchat gibt es auch da oder Twitter? Wie viel Zeit und verbringen Sie und ja, was machen Sie da normalerweise? Was suchen Sie da? Glück vielleicht? Ja, Geld gibt es nicht so direkt. Instagram. Ja, bitte, Pooja. Mine ist Instagram. Warum denn? Meine, Könntest du ja bitte begründen? meine Lieblings-Sozialmedien-Plattform. Okay, vielleicht du willst gerne Fotos sehen. Du genießt diese Fotos. Ja, es gibt so viele Memes. Memes. So viele Jokes. Ja, das freut mich sich. Man langweilt sich nicht.
meinst du? Nein. Okay, Ja. alles klar. Okay. Ja, was sagen die anderen? Was ist Ihre Lieblingsplattform? Für mich, heutzutage ja, Sakti. Trend geworden, wenn wir einige Dinge kaufen, einige Dinge kochen. In ersten Mal, wenn wir direkt schicken in die Status. Das ist eine Trend geworden. Ja, das ist richtig. Also am WhatsApp meinst du? Wo? WhatsApp und auch, es gibt auch im Facebook auch Statusbar, in Instagram auch Statusbar. Und heutzutage wir können auch im YouTube Statusbar sehen. Aha, klar, richtig. Also vor Corona-Zeit habe ich nur Facebook genossen, aber heutzutage habe viel Zeit und dann Facebook, Twitter, Instagram, diese alle nutze ich. Besser gesagt, ich nutze aus. Ja, vielleicht einige Freunde von mir denken, dass wird verrückt. Also bombardiert mit so vielen Informationen, aber was kann ich tun? Meine Freunde sind auch so aktiv, also sie machen immer etwas, ich mache etwas und dann wir verteilen diese Informationen. So gewinnen wir neue Freunde und so macht man auch Geschäft. Also ist ehrlich gesagt, mit Sozialmedien habe ich auch, also das ist auch meine Strategie dann, ich verbringe nicht Geld, also für Werbungen. Aber ich habe das gelernt, dass mit Sozialmedien könnte man das auch machen und ohne Geld. Und da bekommt man ja richtige Menschen, die wirklich sich für Deutsch interessieren oder wie. Und dann ich verbringe Zeit und dann gewinne ich auch neue Kunden und zwar ohne Geld. Also das hat ja wirklich viel geholfen. Und ohne Grenze. Man kann ja direkt von Deutschland, Österreich, Schweiz, also ich habe jetzt auch Studenten von auch diese deutschsprachigen Ländern. Und das war nur mit Hilfe Sozialmedien. Früher hätte ich das nicht vielleicht denken können. Okay, noch Freunde? Würden Sie was sagen? Wir haben noch 10 Minuten, wenn Sie was sagen wollen. Nur dann. Sie können Ihre persönliche Erfahrung oder vielleicht haben Sie etwas vergeudet, verloren. Ja, Frau Sharma, bitte schon. Ja, guten Tag. Heute sprechen wir über Sozialmedien und das ist auch ja wirklich ein breitere Plattform, auf der die Leute sich ganz verloren. Einige wegen Arbeit, einige wegen Interesse und viele andere finden sich neugierig wie ich, was hier passiert. Und es gibt keine Grenze. Es gibt wirklich keine Grenze, wie Sie haben gesagt. Sie können seit früh morgen bis Nacht sich an diese sozialen Medien beschäftigen lassen. Die Leute, die arbeiten wegen ihrem Beruf, kann man ja verstehen. Aber wenn man wegen Interesse für den ganzen Tag so beschäftigt ist, dann ist es nur unsere Zeit ausnutzen. Zeit ist ja ausnutzt und wir können keine Zeit für andere Taten sparen. Wie weiß ich nicht, wie kann man die Zeit nicht richtigerweise kontrollieren. Und viele teilen Informationen, Gedanken, Meinungen, Videos, viele Fotos und tägliche Sachen auch. Wir haben die Leute, wie zum Beispiel haben die Leute mitteilen, wie haben sie heute gekocht, wie haben sie gegessen, was haben sie heute getragen und solche Dinge, wenn man an Sozialmedien mitteilt, dann haben wir keine Geheimnis mit uns gelassen. Ich verstehe das nicht, warum soll man diese Dinge teilen möchten. Und die Unterrichte heutzutage werden durch Sozialmedien einfach möglich geworden. Wegen Corona-Zeit organisieren viele Leute die virtuelle Programme, Webinar und wieso. Sie können die Prominenten
wir können die Prominenten durch diese Webinars zuhören. Die Jungen verbringen ihre Zeit, um die letzten Informationen zu suchen. Sowieso die älteren Leute können die alte Movies oder Serien sehen und ihre Zeit ja richtig genießen. Und wir können einfach zu Hause viele Dinge kaufen. Das ist ja möglich. Sie können neue Sachen versuchen, die können die Meinungen oder Reagierung von vielen Leuten darüber lesen. Hier, Twitter ist eine Plattform, wie können die Leute, wo können die viele Leute von Millionen kennenlernen und die mit Millionen ja die Kontakte behalten und viele Meinungen von die oder Ideen von das merke ich manchmal, dass die Leute streiten über einige Meinungen und das ist auch ja Twitter. An Twitter können wir möglich sein. Die Datei, die werden mitgeteilt. Das habe ich bemerkt, dass wenn ich suche nach einer Informationen, dann die Datei, die werden mitgeteilt, sind wirklich vertrautbar oder nicht, das weiß ich nicht. Weil diese Datei zu haben ist nicht so einfach. Zum Beispiel, wie viele sind vegetarisch, wie viele sind unvegetarisch. Bis heute. Das ist ja nicht perfekt Information sein. Und wenn ich auch die Nachteile von diesen sozialen Medien erzählen wollen, merke ich, dass die heutzutage die Zeit mit Familie zu verbringen ist heute sehr, sehr wenig geworden. Zusammensitzen, zusammen singen, Gesichter zu sagen, ist etwas wie ein Traum geworden. Obwohl haben wir lange Freundenlist, trotzdem bekommen wir keine solche persönliche Treffen und Zeit mit zu verbringen und ja, Natur zu sehen und wieso. Ja, und die Leute, sie teilen wichtige Informationen. Diese Informationen sollten wirklicherweise sollten sie wissen, dass ob diese Informationen sind wahr oder nicht. Die Wahrheit ist ja selten bemerkt und die Bücher, diese Bücher wovon die haben sie diese Informationen mitgeteilt, kann auch kann man so sagen, dass wir können über diese Informationen glauben oder nicht, das weiß ich. Darüber wollte ich andere Meinungen auch hören. Und das ist alles von meiner Seite. Sehr schon. Da haben Sie recht. Also jetzt alle haben eigentlich Zugang zum Internet und sozialen Medien. Auch jemand, der in einem Dorf ist, hat auch neulich diese sozialen Medien kennengelernt, neue Menschen kennengelernt und dann will er das auch genießen. Einfach, ohne viel zu wissen. Man versucht und dann manchmal gibt es auch ja so interessante Witze da. Und das ist auch richtig. Manche Menschen sagen, dass heutzutage sind die Jugendlichen nicht tolerant genug und sie streiten offen. Eigentlich, sie haben früher auch richtig so gut offen gestritten, aber sie hatten keine Plattforms so offen. Und jetzt haben sie das auch noch bekommen. Und deshalb, sie wollen diese Möglichkeit, Gelegenheit auch richtig ausnutzen. Deshalb kommt alles jetzt vor uns. Und wie Sie gesagt haben, also wir Inderinnen sind so justisch. Aber nicht nur wir, in der ganzen Welt, auch in Amerika, in Deutschland, überall, die Menschen sind danach justisch geworden. Die alle wollen eigentlich soziale Medien richtig genießen. Okay, noch jemand? Ja, ich möchte nur meine persönliche Erfahrung erzählen. Bitte. Ich stimme zu, Frau Sharma. Sie haben gesagt, dass am Internet welche Daten oder persönliche Daten gegeben oder gibt es, sind nicht alle richtige Informationen.
wie können falsch sein. Und wie man die findet, dann was ist der, dann das, was ist der oder das kann nicht in der Realität sein oder wirklich sein. Manchmal es gibt so viele falsche Informationen und falsche Produkte auch, gibt es auch. Und zum Beispiel, ich möchte etwas über Internet kaufen, aber ich weiß nicht, ob die Ware richtig oder wirklich sind. Und meine persönliche Erfahrung ist, letztes Monate habe ich Produkte von Patanjali gekauft, von OrderMe. Ich habe viele Produkte aus Patanjali von OrderMe Plattform. Es ist wieder eine neue Plattform für Bestellung bestellt und es ist wieder eine neue Seite. Wir können über an Amazon, Flipkart vertrauen, aber über Patanjali Seite und OrderMe Seite, das war sehr neu für mich. Ich habe schon meine Geld bezahlt, aber nach 15 Tagen habe ich gar keine meiner Produkte geliefert. Sie haben mich verrückt gemacht. Sie haben nicht die Produkte nicht geliefert. Und dann nach 15 Tagen ich habe erwartet und ich telefone ihre Kundenservice und viele Mal darüber gesprochen, aber sie geben mir keine richtige Information. Nach 30 oder nach einem Monat, dann ich habe eine Complaint, wie kann man sagen, ich beklage mich bei National Consumer Service und dort sie haben mir eine Komplett-Nummer gegeben. Ich habe alles diese Situation über E-Mail geschickt zu National Consumer Service und eine E-Mail zu Patanjali OrderMe.com. Dann within 7 days, inzwischen 7 Tagen, ich habe meine alle Produkte geliefert bekommen. Und das ist ja richtig. Wir können nicht über alle Seiten vertrauen, das möchte ich nur erwähnen. Es gibt nicht alle Informationen, die am Internet richtig sind. Das heißt, es gibt so viele Sachen. Ja, das heißt, der Kunde hat jetzt auch eine Möglichkeit. Also wenn jemand nicht richtig reagiert, dann kann man ja so in der ganzen Welt diese Nachricht auch schicken, dass diese bestimmte Firma ist nicht gut. Das ist ja auch dann für die Firma gefährlich, nicht für die Menschen. Wir können uns ja einfach äußern, negativ bekannt machen. Richtig. Yes. Das ist ja noch eine gute Gelegenheit dann. Freunde, ich habe eigentlich einige Plattformen schon benutzt, wie Sie auch vielleicht das gesagt haben, Facebook, Twitter, Instagram. Das kenne ich ja richtig aus und gut genossen. Aber ich wollte auch wissen über Snapchat oder Tumblr oder Reddit. Haben Sie solche Erfahrung? Hat jemand? Kennen Sie diese Plattforms gut aus? Was macht man? Wie können wir sie nutzen? Oder sie kennen auch nicht sie richtig aus. Haben Sie gehört? Tumblr gibt es auch? Oder Reddit? Oder Snapchat? Da kann man vielleicht auch Videos oder... Ja, ich habe gehört, aber ich habe nicht benutzt. Also ich habe keine Information über das, es ist gut oder nicht. Okay, alles klar. Ja, da kann man auch vielleicht diese Hashtag richtig genießen. Also mit Hashtag können die Menschen besser orientiert, gezielt finden, oder? Wie spielt diese Hashtag eine Rolle? Mit Hashtags, okay, kann ich sprechen? Kann ich etwas sprechen? Ja, bitte, ich habe das nicht so gut richtig, ja. Gerade habe ich mit Hashtag auch begonnen, aber ich weiß nicht, wie wirkt das? Ja, bitte. So hier zum Beispiel, wenn Sie ein Video hochladen können, okay? So wenn Sie ein Video hochladen, so dieser Hashtag hilft, das wird besser. Zum Beispiel German Speaking. Zum Beispiel
So sie haben einen Hashtag, like, gesendet, zum Beispiel German Speakers Club, Deutsch Sprechen. Diese solche Hashtags hilft dein Video Leute zu sehen, dein Video zu sehen. Also das, Sie meinen, dann bekommen die Zielgruppe, das wird dann, okay, richtig, für die richtig Orientierung ist das besser. Dann können die Menschen, die dafür interessieren, bekommen das automatisch vor. Automatisch, und dann vielleicht, ich möchte ein Video im YouTube sehen, zum Beispiel German Speaking. So dein Video kommt zuerst oder zweites oder drittes. Aha, okay, wenn es mit Hashtag ist. Ja, Okay. so deswegen müssen die Leute viele Hashtags hinzufügen. So das ist der Hauptgrund. Alles klar. So du bekommst viele Aufrufe davon. Okay. Und für Geschäft wäre dann das sehr super wichtig. Ja, super wichtig, ja. Okay. Das ist am wichtigsten, ja. Sie müssen das machen, bitte, ja. Okay, also Vorschlagwortung ist dann da. Manchmal, wenn Sie schreiben, Schlüsselwörter sind da. Schlüsselwörter. Schlüssel- Sprechen. klar, Ja. richtig. Okay, vielen lieben Dank. Also ich habe das ja damit begonnen, aber dann war nicht sicher, ob und wie das wirkt. Aber jetzt weiß ich, dann bekommt man diese gezielte Gruppe schon vor. Ja, genau. Gern geschehen, ja. Ja, bitte. Noch jemand würde darüber sprechen oder haben wir alle schon gesprochen? Das ist ja ganz normales und einfaches Thema. Ich habe gedacht, dass vielleicht viele würden darüber sprechen und wir haben schon gesprochen. Das ist. Und ich habe auch das bemerkt, dass YouTube oder diese Facebook, diese Medien wurden irgendwo entwickelt und sie sind so einfach bei uns populär. Wir fast alle wollen solche Plattforms benutzen. Ja, Frau Sharma. Wenn Sie haben solche Fragen gesagt, dass ja, wie können wir unsere Videos oder wieso berühmt machen? Wir haben viele Expert-Personen hier. Wir haben, kann ich etwas fragen? Ich habe, darf ich? Ja, bitte gerne. Ja, ich habe, heutzutage habe ich mit meiner Person, mit privater Blog angefangen. Da schreibe ich auch etwas, einige Artikel. Und wie kann ich diese Blog, meinen Blog, mit Popular mehreren machen. Personen mitteilen und mehrere So- Personen lesen lassen? Okay, Das ist, zum Beispiel, Sie können, gerade jetzt sind wir auch vielleicht 15 oder 20, Sie können einfach Name Ihr Blogs hier sagen, dann können wir auch checken, was Frau Sharma schreibt. Wie heißt dann Blog? Soll ich einen Link schicken, ne? Ja, Okay, ja, warum nicht? So können Sie auch populär machen. Zum Beispiel, ich habe früher YouTube auch nicht eigentlich richtig benutzt. Aber in Corona-Zeit habe ich dann German Speakers Club auch also auf YouTube erstellt und jetzt viele Videos da hochgeladen. Vielleicht und bekommen deswegen Sie. können wir die Comment einladen, ne? Wie die Leute reagieren darüber. Genau. Das So, wollte ich richtig, wissen. Feedback bekommen wir. Also, wenn Sie meine Videos sehen in German Speakers Club in YouTube, dann können Sie checken oder da Feedback geben. Das ist gut oder nicht. Und dann bekommt man auch demgemäß einen Plan. Das ist auch. Das verbessert. Das verbessert und Genau. Das ist möglich, dass So- wir so- können das mitmachen. Ja. So bekommen wir diese Bewertungen und fühlen uns motiviert oder demotiviert. Das ist wichtig. Und manchmal in Sozialmedien, Sie können Blogname hier schreiben, dann können wir mindestens das sehen. Manche Menschen bekommen hier auch solche Gewinnspiele oder Newsletter oder Rabattaktionen. Sie werden so einfach verbreitet in Sozialmedien. Danke. Das kostet auch nicht. Und das,
das ist so gut, dass andere Plattforms kosten, aber Sozialmedien, diese Plattform kosten nicht. Deshalb würden alle einfach das nutzen. Okay, gut. Also vielen lieben Dank, Freunde. Ich checke mal Link. Frau Sharma, Sie haben noch nicht geschickt. Wie schicken Sie heute in diese Gruppe oder in WhatsApp-Gruppe? Was meinten Sie dann? Ja, ich schicke Sie persönlich. Sie können dann mitteilen, wenn Sie, ja. Okay, aber Sie sagen, wie heißt das, damit die anderen das auch wissen? Die alle Freunde sind nicht in meiner WhatsApp-Gruppe. Wie heißt Ihr Blog? Ja, das heißt Sarokar. Sarokar. 1972. Okay, Sarokar. Sarokar 1972. 1972. Okay, Sarokar. Ja. Okay, also das kann man vielleicht auf Englisch oder Hindi ja schon sehen. Alles klar. Das checke ich auch heute. Das liegt in WordPress. Meine ich, WordPress. Okay, sehr gut. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen morgen dann wieder. Noch einmal. Morgen ist auch ein Tag. Ja, danke schon, dabei zu sein. Ja,